Telltale Skufmarks on der Glofes. Unexplained Scrappes, Bruises and Broken Bones! Bones! Und den wichtigsten Teil hast du wieder nicht gelesen. Okay. A Fondness for the Color Red. Okay. Jetzt haben wir richtig gesehen, du hast keine Ahnung, was das ist, weißt. Was siehst du, die richtige Entscheidung getroffen? Ui, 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 ui. Bzzzt. Na. Schrott. Na. Zum Glück hast du das gerascht, weil anders seitwärts Strafe hättest du jetzt nicht so schön hingekriegt. Klar. Den Anflug. Da gibt's irgendein Laufwort auch damit, aber es Laufwort. Weißt, Anlauf oder so heißt das, aber mir fällt's gar nicht ein. Pass auf. Ah. Das ist der Kran, wo du hin sollst. Ja. Ehrlich? Nein, du sollst hin. Der Kran. Das ist nichts, was du jetzt gleich. Das mit der Zeit erst nachher. Sicher nicht der Heli. Ui, das geht bergauf. Ui, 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 ui. Ui, das wird schon knapp. Bist du, oh, das war jetzt kritisch. Grad und grad. Jetzt ist aus. Ah, ich weiß schon. Nein, auf, dann nach links schauen und umrufen. Einfach so. Danke. Geht ja. Das war's. Heli. Echt nicht der Heli. Heli, Heli. Oh, Heli. Das ist ein schöner Heli. Kommt jetzt noch mit einer Schrotflinte unten. Am hinteren Ende. Kommt am Becken. Ich glaub, das ist Arsch. Aber es ist Arsch. Schauen wir mal daher. Kann ich eh um. Oh, weh, aus. Geh bitte. Na, so, du kommst. Okay. Rauf und dann einfach. Das geht mit Wallrun, ich schwör's dir. So. Na wurscht, das geht schneller wie Noob. Ober-Noob, no. Oh, das ist nicht schneller geworden. Was? Ja. Schau mal nach hinten, schau mal nach hinten, bitte. Ja, denke ich mir nämlich. Halt's mal. Mach immer. Kommt jetzt einer mit einer Schrotflinte am anderen Ende. Wie wir noch gesagt haben, da hinten um die Ecke. Ist okay, dann wir ihm einen Fußknöpfen. Aber er kommt zum Glück eh so nach dem Rutschen, dass du ihn sofort gleich nehmen kannst und genau. Das merkt er sich. Leuchte los! Der Helikopter wurde zurückgepfiffen, aber nicht für lange, fürchte ich. Da waren wir schon. Wollte gerade sagen, das kenn ich. Probieren wir den nächsten Berg. Genau. Jetzt hat's geruckelt. Das war dann nicht der geilste Spiel. Aber damals hat erwischt, dass es nicht passt. Oh! Was? Da jetzt unten? Nein, ich hasse. Das war knapp. Das war echt knapp. Ja. Hast du gerade gemacht, was ich glaube? Nein. Verdammt, ich hab mir den ganzen Kaffee über die Tastatur gekippt. Hey, kannst du Du hast Aber es hat angespeibt. Ich muss ihn noch mal treffen. Du kehrst ja eh nicht mehr auf, jetzt. Aber scheiß ja. nicht an da, aber ich weiß ja nicht. Himmel, Herrgott. Boah. Rote Tür. Das kann immer schiefen. Was kann schiefen? Nein, eben nicht. Ich hab mir nur einen Kartoffelsalat geholt. Kapitel wird geladen. Du gehst nicht schiefen und sagst, du gehst schiefen von Hunger. Hopp, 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 Gang. Hopp, hopp, hopp. Jetzt hast du die Arschmission. Die Food-Arschmission. So will ich da nicht am Arsch stehen. Nochmal Speed. Leertaste. Überspringen. Training. Reynolds Street, danke. Wei. Warnung, Hochspannung. War jetzt aber schon knapp. Ich grad noch die Kurven gekriegt mit der scheiß Mauseinstellung da. Ich weiß noch immer nicht, wo der landet, ja. Da gibt's schon ganz schön viel Widerstand da hinten. Erst. Ah ja. Das ist ein schlechtes Zeichen. Akku leer? Nein. Jetzt aber drauf. War nicht Akku leer, fix nicht Akku leer. Erst. Ja, was ich oft hab. Nicht, sagt das Handy fangt auch schon an, ja, auf und aus und dran ist am passt. Wo ist er? Sag mir's. Ich komm nicht weiter, hilf mir. Da drüben steht echt groß. Viel größer geht's dann halt nimmer. Bissig. Nein, die hat schieche Fingernägel. Stand da wieder im Mittelgrund, warum? Das war schlecht. Was rennt, was im Standard will? Nix. Ja, scheiß drauf, soll sie wissen oder nicht. Warte! Danke. Was ist denn das für ein Sound? Ich bin da neben Real gehupft. Das war schön. Mehr Blumen. Nein, nicht Blumen, das ist zu viel. Kein Laptop her. Spannung, Hochspannung. Scheiß drauf. Sag ihm, was Hochspannung ist. Ja, das ist nicht gut. Wo geh ich hin, hilf mir. Da auf, auf den Dings. Nein, eben nicht. Ach so. Machst du das nicht gleich? Beton, Holz. Brauchst immer so lang. Sie hat auch nicht. Warnung, Hochspannung. Ja, grad auf. Eins bei ihr. Bier. Geht ja. Warum nicht gleich? Warum fährst du eigentlich die ganze Zeit herum? Das mach ich ja nicht. Ich war doch. Ja, überhaupt nicht. Du fährst doch nie herum. Weiß nicht, wahrscheinlich, weil man fad ist. Hey, und ich leicht angewidert bin. Oh! Nicht gewusst, dass nix dazwischen ist. Ganzes Nix. Aber was? Ich glaub, ich hätte da runtergehört. Nein. Doch. Jetzt hast du mich schnell entschieden. Karte. Bist deppert. Bist deppert, das Fenster. Bist deppert, du gehst gar nicht hin. Ja, das sind jetzt die schiechen Eier, die mich umbringen wollen. Sehr präzise in dem Spiel war's. Bam. Bam. Bitte sag mir, dass du jetzt in die Parkgarage kommst, weil ich kann die Parkgarage nicht spielen. Ah, die Parkgarage meinst du? Na. Erst weiter auf. Ui! No. No. Chuck Testa. Copyright goes to Chuck Testa Industries. Ich muss sagen, wo ich weitergehör. Ich fahr jetzt mal. Da nicht. Irgendwie auf. Probier halt einmal was aus. Zum Beispiel da. Woanders. What the fuck? Muss ich jetzt noch mal herkommen? Was hab ich jetzt da jetzt hergemacht? Ja, klar. Ah. Ja? War früher auch schon da. Es wird locker, ne? War fast schon auf der anderen Seite vorbei. What the fuck? Oh. Ja. Danke, ja. Verpasst du schon wieder. So gemein, oder? Mach das wieder Shawn Michaels. Mach nix. Was mit nochmal? Bist deppert. Oida. Ja, wenn schon, dann machen wir stylisch, ja. Oh, heavy. Metal. Parkourmäßig richtig anspruchsvoll. Geht's da weiter auf, na? Geht eng werden. Alter! Fliegt sogar nach oben mit dem Schädel auf. Wollt grad sagen. Da komm. Na. Mach dich dünn für mich. Danke. Over. Mehr over. Komm näher. Ah, net, doch ja. Ah. Ja, weiß ich, dass ich jeden Scheißdreck bedienen muss. Bediener! Wo ist denn das Rädel dafür überhaupt? Die Lenkrad. Ohne Scheiß, wo treiben wir das an? Keine Ahnung. Ah, da unten. Ja. Achso. Nicht wieder auf die Tastatur kotzen. Ich stell mir das grad vor, wie du da sitzt und so aggressiv rülpst. Und dabei kommt. Nein. Ich hab das Freddy-Video gezeigt, was ausschaut. Hab ich schon wieder Glas hingemacht. Irgendwo da kommen jetzt Gegner. Haufenweise. Haufen. Bist du aber, da bist du oft gestorben. An der Stelle. Weil du hast gemeint, du musst ihn unbedingt umbringen. Nein. Nein, da hab ich gemeint, ich mach's ohne Waffen. Das war das Schwierige an der Sache. Wo geh ich denn da genau hin? Ja, eh da oben. Ja, geht's aber nicht um. Doch. Stell dich halt nicht so an. Stell dich gleich an. Na weh. Draufhauen. Ja, man kann's auch nicht bedienen. Da links auf vielleicht. Siehst? Ist blöd. Halt einfach die Gosch. Halt einfach nur Gosch. Zusammen. Sieht man ja eh. Es. Danke. Warum nicht gleich? War doch gar nicht so schwer. Sind das letzte Mal nicht fünf Gegner gekommen? Irgendwie fett. Bis deppert ist der fett. War das da oder war das da oben gewesen? Ja? Hallo? Blas. Entwaffnet. Ja, hab ich. Ja. Hm? Merkt sie sich. Mit Glück. Ah, ist doch entwaffnet. Ja, hab ich. Na, anscheinend nicht. Du warst nicht gut genug für sie. Okay, ja. Ja, mir geht's gut. Na. Bla. Bin ich froh. Jetzt hast du ihn entwaffnet. Okay. Du solltest schnell reden. Deine Hände fangen an zu schwitzen. Ich glaube, er ist weg. Da links war eine Tür. Bist nicht so blau wie ich. Ich meine, in echt schon, aber. Okay. Jetzt sind sie da. Scheiße, was hast du drauf? Das ist ein Schrot. Ich weiß nicht, wo der andere ist, das ist mein Problem grad. Ja. Ja, siehst du nicht. Ich hab's auch nicht gewusst. Fuck, die Waffen hab ich noch nie gehabt in dem Spiel. Alter, was ist das für ein Scheißspiel? Ah. Ah, denk mir grad, da ist wieder wer kommen. So, padak raus. Der Auszugsschacht ist der schnellste Weg. Der einzige Weg da raus. Du musst den Lift in Gang setzen, egal wie. Čuki na wea, no? Was? Ah, ja. Boom! Fuck! Das war so klar. Weiter! Das ist kein Schrot mehr. Das war der Sicherheitsschuss, gell?